Es war einmal die Tochter eines Grafen. Ihre Haut war so weiß wie Schnee, ihr Mund so rot wie Blut und ihr Haar so schwarz wie Ebenholz. Und drum ward sie Schneewittchen genannt. Ihre Stiefmutter Katharina schickte sie an den Hof des Königs, an dem sie für Schneewittchen eine standesgemäße Heirat zu arrangieren erhoffte. Hiermit erkläre ich Schneewittchen, Prinz Lamoral, Mann und Frau, Prinz und Prinzessin. Doch niemand wusste, wie elend dem Schneewittchen wirklich zumute war. Ihr Herz gehörte jemand anderem. Nichtsdestotrotz war Schneewittchen ein wohlerzogenes junges Mädchen und sie gehorchte. Aus Tagen wurden Wochen, Monate und ein Jahr. Schneewittchen war immer noch freudlos und fühlte sich gefangen in ihrem eigenen Königreich. Schneewittchen? Was machst du hier alleine? Es ziemt sich nicht für ein Weib, sich hier alleine und ohne Begleitung hier aufzuhalten. Für eine Prinzessin erst recht nicht. Schneewittchen erhoffte sich nun ein angenehmeres Leben. Endlich ist sie befreit, ausgebrochen aus ihrer Gefangenschaft, weg von den Menschen, die sie nicht lieben konnte. Wie sehr sie mit ihrer Hoffnung irrte. Das eigentliche Grauen erwartete sie unlängst. Schneewittchen? Ja, Euer Ehren. Reiß dich zusammen, Frau. Danke dieser jungen Dame, denn sie hat unseren Sohn gerettet. Mir ist jedes Mittel recht, deine schwarze Magie, um deine Gesundheit zurückzuholen. Und ich werde mich bei Schneewittchen rächen. Ich werde ihr das Doppelte zuleide tun, was sie uns getan hat. Was macht ihr da? Lass uns allein. Wer seid ihr eigentlich? Mein Name ist Lucienne von Pisisee. Ich bin die Tochter eines mächtigen Königs aus weiter Ferne. Vor 2 Jahren erreichte mich die Nachricht über die Heiratsabsichten des Prinzen Lamoral. Ich empfand heftige Liebe zum Prinzen. Also machte ich mich auf den Weg. Doch als ich ankam, war er schon mit Schneewittchen verheiratet und ich zog mich zurück. Du siehst gar nicht aus wie eine Prinzessin. Die Farbe meiner Kleider wurde durch die Sonne verblichen und der Regen hat sie vollends herausgewaschen. Seit wann reist eine Prinzessin alleine ohne ihr Gefolge? Das Gefolge hätte mich nur aufgehalten. Könnt ihr nicht gehorchen? Ich wollte einzig und allein meinem Prinzen gehorchen. Wenn ich beweisen kann, dass ihr eine echte Prinzessin seid, werde ich meinen Sohn mit euch verheiraten. Als Dankeschön für eure heldenhafte Tat und eure Treue. Dafür müsst ihr mir helfen, einen Weg zu finden, um ihn von dem ewigen Schlaf zu erlösen. Natürlich, Eure königliche Hoheit. Eins nach dem anderen. Zuerst will ich Schneewittchen leiden sehen. Nein! Nein! Warum habt ihr das getan?
Meine Gräfin, habt ihr vor, was ich befürchte? Haltet ein. Ihr wisst, was es mit eurer Mutter gemacht hat. Meine Gräfin, ich flehe euch an. Haltet euch da raus! Ich bete zu den Göttern, dass ihr zur Vernunft kommt. Warum ist mein Mann tot? Warum hat er das getan? Sag es! Wer ist verantwortlich für den Tod meines Mannes? Spieglein, Spieglein, fang an zu sprechen. Für wen wollte sich der König rächen? Du willst wissen, warum der König den Mord tat? Weil Schneewittchen seinem Sohn das Leben genommen hat. Bitte, ich tu dir nichts. Ich brauche nur einen Platz zum Schlafen heute Nacht. Du bist Schneewittchen, oder? Ich habe von deiner Schönheit und deiner Güte gehört. Ich habe ihn getötet. Was? Wen? Den Prinzen. Niemand muss erfahren, dass ich es war. Vielleicht werden sie sogar denken, dass ich auch tot bin und mich in Ruhe lassen. Warum hast du das getan? Ich habe ihn zutiefst verachtet. Und immer jemand anderen geliebt. Und wer bist du? Ich heiße Stella und bin Waise. Und das Einzige, was ich von meinen Eltern noch habe, ist diese Stube hier. Aber du kannst so lange bleiben, wie du möchtest. Ich will sie tot. Was hat sie euch getan? Das ist meine Angelegenheit. Du sollst sie töten und mir Lunge und Leber zum Beweis dafür bringen. Wie soll ich in das Königshof kommen, Frau Gräfin? Was ist denn hier? Ich verstehe sie nicht. Wie soll ich sie finden? Ich weiß, wo sie ist. Was hast du jetzt vor? Willst du Philipp suchen? Ich möchte ihm keine Unannehmlichkeiten bereiten. Ich gehe erst einmal zurück, bevor es zu spät ist, und erzähle dem König, dass ich die Leiche meines Mannes gefunden habe und vor lauter Entsetzen geflohen bin. Ich sage ihm, dass ich zurück zu meinem Vater will, verwitwet bleiben und dem Prinzen in Gedanken immer treu bleiben möchte. Dann bleibe ich, bis alles vergessen ist, bei meinem Vater. Irgendwann gehen Philipp und ich weg und unsere Familien werden in Ruhe gelassen. Schneewittchen? Ich weiß, dass du keine Mörderin bist, also warum hast du das getan? Er war übergeschnappt. Besessen von Macht und Gold, redete ständig von einem Schatz. Er ließ Waisenkinder in einem Kupferbergwerk arbeiten. Eines Tages verletzte sich ein Kind und war nicht mehr in der Lage, für ihn zu arbeiten. Der Prinz ließ es aus lauter Wut darüber köpfen. Ich habe versucht, das zu verhindern, aber ich war machtlos.
Ich wollte nicht, dass so ein Mensch eines Tages König wird. Und ich wollte nie wieder so machtlos sein. Pass auf dich auf, ja. Habe ich nicht.